Besonderheitenhandel. Der François Lambert. Wow. Pass uff. Da kann doch die Carla einischan, oder? Wo wohnt denn die? Da vorne. Ah, da war ich schon. Ach so, den Krempel kenn ich schon. Wow, schau ma das an. Das is der Grabhügel. Hubertus Huber und der vergessene Grabhügel. Lesen, der Dorfjern. Was is denn das? Überreste. Trauern, nein. Ja, wer is denn das da? Die tut die Toten ausgraben, schau. Was ausgraben? Baby, geh mal weg da. Ich tu mitgraben. Ja, so, mir geht's da obi. Schon, gell? Wow. Da sind bestimmt schwarze Rituale abgehalten worden. Ein Hexensabbat. Ashla? Wasni. Was hab ich gefunden? Eine Geldtasche. Wisst ihr, was drin hat? 114. Geil. Hat sich schon gelohnt. Wobei, machen wir später. Oblanu. Ein Relikt im Wert von 10 Simoleons. Na gut. Besser als gar nix. Was is denn da hinten? 8 Simoleons. Ja, mehr damit. Jetzt schau mal da oben. Vielleicht find ich da unten größere Schätze. Der Heilige Gral. Ui, was is denn das da? Sammeln. Schaut aus wie Silber, ha? Entfernen. Titanium. 974 wert. Ja, da schau her. Das hat sich gelohnt. Bub, streng dich an. Gleich hammer's. Jetzt macht er schon schlapp, oder wie? Was hab ich da? Untersuchen. Eine Drehtür, ha? Schaut so aus. Er hat was. Öffnen. Das, eine Drehtür. Zur Grabkammer. Hubertus, weiter geht's. Bezeldor? Streng dich an. Die Ketten gesprengt. Weiter geht's. Wir sind dem Heiligen Gral auf der Spur. Ja, was is das da? Naga. Das is ein Schatz. Ein paar alte Münzen. Untersuchen. Pass auf. Damit mag ich die Kette wickert. Narbilu. Woknu. Oh Gott, was treibt er? Die ganze Ungeziefer. Und ich hab kein Insektenspray dabei. Ja, scheiße. Ein Herzschlüsselstein ist erforderlich. Jetzt hoff ich doch, den find ich da irgendwo. So, Mann, ich komm nicht weiter. Da ist auch noch was, gell? Was ist das da? Und ich befürchte, er braucht einmal Brotzeit. Oh, dabei. Jawohl, da ist er, seht das. Dieser Herzstein. Jetzt muss ich mir das weg da, gell? Vielleicht hat sich da was versteckt. Vielleicht ein Schatz oder so. Man weiß ja nie, gell? Also, wer heult da? Was? Bin ich blöd oder wie? Und da haben wir 17 antike Münzen. Ja, sag mal. Erst heult jemand und jetzt telefoniert einer. Da draußen, ha? Meditieren. Aber nicht jetzt. Was ist denn das da? Geldtasche. Jetzt werd ich mal diesen Stein ersetzen. Oh. Und die Tür sofort. Eine damit. Oh Gott. Das schaut aus wie ein Rätsel, ha? Pass auf. Ziehen. Ich zieh einmal. Das Ding wird wahrscheinlich damit gezogen und dann geht die Tür auf. Moment. Nochmal. Und weiter geht's. Münzen. Nehmen wir gleich mal mit. Oh Gott, da muss ich nochmal was ziehen. Ja, pass auf. Jetzt ziehen wir das Ding da um. Sitzen. Nein, nicht sitzen. Und? Er sitzt, seht das. Wollt grad das sehen. Und damit kann ich bestimmt irgendwas öffnen, tät ich sagen. Die Frage ist, was? Oh. Ein geheimer Schalter. Jetzt ist da hinten aber auch noch was. Wow, schau des an. Was is denn do drin? Do schau ich aa noch noch. Net, dass mer en Schatz entgeht, gell? Des kann ich mer net erlauben. Hey, Boar! Ach so, schau dir des an. Eine Abkürzung. Gehn mer do owi. Un der Hubertus is noch relativ fit, gell? Des geht schon. Oh Gott. Der geheime Garten. 1605 Jahre alter Nektar. Was is der? Grad 140 wert. Lohnt sich gar net. Beutel nehmen. Un do kann ich schlofe. Ja, sehr gut. Ja gut, des hab ich bald nötig, gell? Ganz so fit is er nimmer. Ja, pass auf, Hubertus, schwing di eini. Kurz einmal schlofe. Denn ich befürcht, des wird noch länger dauern, schau ich. Oh, Scheiße. Jetzt muss ich dann irgendwas draufschieben. Wahrscheinlich des Ding do. Like das. Jetzt schauen mer mal zur Carla. Wo treibt denn sie? Sie hängt bei diese Assis umeinander. Maya Wang. Baby, geh her do. Eine Forscherin. Bissel plaudern, gell? Des geht schon. Marza, Welky Benzi Chibna, Luby, Darsna, Afibsinu, Vavik, Duni Binorf, Akaduni, Anipiwak, Darzi, Sukindavi, Gwislaf, Filanu, Tavanor, Gag, Nurg, Samib, Stipney, Chinu, Pass mir auf. Bissel ausfragen. Dwevel, Obnu? Vielleicht is sie Single. Kann ja sei. Die Carla und Lucy. Snimo. Gelivo. Meluga. Twizanga. Es wird nämlich noch e bissel dauern beim Hubertus, bis mer weitermachen können. Ja, wart einmal. Diese blöden Frösche. Die kann sich selber suchen. Gashabuvo, Sadurp Wandiak, Warbajau Tizo, China, Ladurnaviv, Arna, Nikaya Janzo, Chinza, Embel, Vazixelwangle, Flarp Grumple, Arbuzag, Karimbel, Kwarbna, Nuj, Lox. Hubertus, wie schaut's aus? Des geht relativ schnell, gell? Bei dem Zelt. Sollt mer wieder heimkaufen. Ja, so, mein Baby. Des is unhöflich. Bleib mal do. Ja, was tut denn die? Ach so. Die muss einmal schmettern.